Hallo, mein Name ist Christian Helfferich und ich zeige Ihnen heute unsere kabelgebundenen Anschlussmöglichkeiten bei unseren Motorschlössern Multitronik und Autotronik und was es bei der Klemmenbelegung zu beachten gibt. Das vollmotorische Multitronik 881 und die motorisch öffnenden Autotronik 834 und 836 arbeiten mit einer Spannungsversorgung von 12 Volt Gleichstrom. Die Motorschlösser können entweder direkt oder in Kombination mit einer Fuhr-Multifunktionssteuerung betrieben werden. Bei dem Betrieb ohne Steuerung wird das externe Schaltsignal über das Anschlusskabel direkt an den Motorantrieb der Verriegelung weitergeleitet. Wir starten jetzt mit der Variante ohne Steuerung, das heißt, wir zeigen Ihnen nun, wie eine Gegensprechanlage oder eine Zutrittskontrolle, zum Beispiel ein Fingerscan, ohne Multifunktionssteuerung direkt mit dem Motorantrieb verbunden werden. Werkseitig sind die Klemmen 2 und 3 am grünen Motorstecker mit dem schwarzen und roten Kabel für die Stromversorgung belegt. Die Klemmenpaare 4 und 5 sowie 5 und 7 dienen als Eingänge für externe Schaltsignale, die zum Beispiel von einer Zutrittskontrolle kommen und mit dem Motor verbunden werden. Ab Werk ist der Motorstecker für die Verwendung des Motorschlosses in Kombination mit einer Multifunktionssteuerung vorbereitet. Dazu liegt das weiße Kabel des dreiadrigen Anschlusskabels auf Klemme 1 am Motorstecker und dient als Datenleitung zwischen Motor und Steuerung. Bei dem Betrieb ohne Steuerung kann das weiße Kabel umgelegt und für den Anschluss externer kabelgebundener Schaltsignale genutzt werden. Dadurch muss kein zusätzliches Kabel in die Tür gelegt werden, sondern es wird das gleiche Anschlusskabel verwendet. Wichtig ist hierbei die Unterscheidung zwischen dem potentialfreien und dem strombehafteten Eingang am Motorstecker. Bei einem potentialfreien Signal wird die weiße Leitung auf Klemme 4 umgelegt. Wenn das externe Gerät eine Spannung weiterleitet, legen Sie das weiße Kabel auf Klemme 7. In beiden Fällen dient das schwarze Kabel auf Klemme 2 als Masse für das externe Schaltsignal. Die Zutrittskontrolle oder Gegensprechanlage wird also mit dem weißen und schwarzen Kabel verbunden. Also, je nachdem, ob das weiße Kabel auf Klemme 4 oder Klemme 7 umgelegt wird, kann ein potentialfreier oder bestromter Schaltimpuls an den Motorantrieb weitergeleitet werden. Neben dem dreiadrigen Standardkabel wird auch häufig ein sechsadriges Kabel verwendet. Hier haben Sie zusätzlich eine rote, eine grüne und eine gelbe Anschlussleitung zur Weiterleitung der externen Schaltimpulse zur Verfügung. Das gelbe Kabel ist werkseitig mit Klemme 5 am Motorantrieb verbunden, als Masse für das externe Schaltsignal. Das grüne Kabel liegt auf Klemme 4 und kommt bei einem potentialfreien Kontakt der Gegensprechanlage oder Zutrittskontrolle zum Einsatz. Das dünne rote Kabel liegt auf Klemme 7 und wird bei Schaltsignalen mit einer Spannung von 6 bis 12 Volt AC oder 6 bis 24 Volt DC benutzt. Wir empfehlen Ihnen vorab zu prüfen, ob die Klemmbelegung vor Ort den werkseitigen Einstellungen entspricht. Im zweiten Teil kommen wir nun zu den Einbauvarianten mit Steuerung. Die Fuhr-Multifunktionssteuerung wird bei Haustüren häufig auf der Innenseite im Türrahmen montiert. Die Steuerungsplatine kann alternativ auch in einem Schaltschrank untergebracht werden. Dafür bieten wir eine Variante zur sogenannten Hutschienenmontage auf einer 35 mm Hutschiene an. Diese Variante kommt oftmals in gewerblich genutzten Gebäuden zum Einsatz. Die Multifunktionssteuerung verfügt über verschiedene Ein- und Ausgänge und kann außerdem über Funk angesteuert werden. Sie dient als Schnittstelle zu moderner Haustechnik, Zutrittskontrollsystemen, Drehtürantrieben sowie Alarmanlagen. Zusätzlich verfügen alle Steuerungen über 2 LEDs, die den Türzustand darstellen. Beide Varianten, die Hutschienensteuerung und auch die Rahmensteuerung, besitzen eine identische Klemmbelegung. Gerne möchten wir Ihnen jetzt die Klemmbelegung im Einzelnen zeigen. Dafür nutzen wir hier die Hutschienensteuerung. Die Steuerung wird über ein Netzteil mit einer Spannung von 12 Volt versorgt. Insgesamt stehen 5 Eingänge und 2 Ausgänge zum Anschluss externer Geräte zur Verfügung. Sehen wir uns die Klemmen einmal im Detail an. Über den Eingang 1 und 2 wird die Platine mit Spannung versorgt. Über den Ausgang 3 und 4 wird ein Drehtürantrieb geschaltet, nachdem das Motorschloss geöffnet wurde. Der Ausgang 5 und 6 meldet die Stellung des Türflügels über den integrierten Riedkontakt des Motorschlosses.
Der Eingang 7 und 8 wird für bestromte Signale verwendet. Die Eingänge 9 und 10 sowie 11 und 12 können für potentialfreie Öffnungssignale verwendet werden. Die Eingänge 13 bis 15 sind bereits vorbelegt für Strom- und Datenübertragung. Der Eingang 16 und 17 ist für potentialfreie Signale und kann für die Notabschaltung durch eine Alarmanlage genutzt werden. Alle Öffnungsimpulse oder Dauerauffunktionen werden deaktiviert, sobald dieser Kontakt geschlossen ist. Die Multifunktionssteuerung bietet auch die Nutzung einer Dauerentriegelung in Verbindung mit einer Zeitschaltuhr, bei der die Falle und alle Riegel permanent eingefahren sind. So kann eine ungehinderte Öffnung der Tür von beiden Seiten erfolgen, ohne einer Zutrittskontrolle. Sowohl bei Multitronik als auch bei Autotronik-Schlössern lässt sich diese Funktion manuell über einen optional erhältlichen Steuerungsschalter aktivieren. Hierfür müssen die Klemmen 9 und 10 der Steuerung belegt werden. Alle hier gezeigten Grafiken zur Klemmbelegung finden Sie auch unten in der Videobeschreibung verlinkt. Für mehr Infos zu unseren Motorschlössern besuchen Sie uns unter fuhr.de. Dort finden Sie auch noch ausführliche Montageanleitungen in der Rubrik Service und Download. Und für all diejenigen, die uns noch nicht abonniert haben sollten, Sie haben nun Gelegenheit, dies nachzuholen. Bis zum nächsten Mal.